sich verabschieden Ich verabschiede mich immer von meinen Freunden, bevor ich gehe. Ich verabschiede mich immer von meinen Freunden, bevor ich gehe. Warum verabschiedest du dich nicht öfter von Menschen, um ihnen Wertschätzung zu zeigen? Warum verabschiedest du dich nicht öfter von Menschen, um ihnen Wertschätzung zu zeigen? Warum verabschieden sich oft von ihren Familienmitgliedern, wenn sie lange verreisen? Meine Freunde verabschieden sich oft von ihren Familienmitgliedern, wenn sie lange verreisen. Ich musste mich von meinen Kollegen verabschieden, als ich das Unternehmen verlassen habe. Ich musste mich von meinen Kollegen verabschieden, als ich das Unternehmen verlassen habe. Sich verlieben Ich habe mich in meinen Partner verliebt, als wir uns zum ersten Mal getroffen haben. Er hatte Angst, sich in sie zu verlieben, weil er dachte, dass sie unerreichbar war. Er hatte Angst, sich in sie zu verlieben, weil er dachte, dass sie unerreichbar war. Er hatte Angst, sich in sie zu verlieben, weil er dachte, dass sie unerreichbar war. Ich habe mich in meine beste Freundin verliebt, aber ich weiß nicht, ob ich es ihr sagen soll. Als sie ihn zum ersten Mal traf, wusste sie, dass sie sich in ihn verlieben würde. Als sie ihn zum ersten Mal traf, wusste sie, dass sie sich in ihn verlieben würde. When she met him for the first time, she knew she would fall in love with him. Sich verschlucken To choke Ich habe mich gestern beim Essen verschluckt und musste husten. Warum verschluckst du dich nicht öfter, wenn du zu schnell isst? Warum verschluckst du dich nicht öfter, wenn du zu schnell isst? Warum verschluckst du dich nicht öfter, wenn du zu schnell isst? Meine Freunde haben sich schon oft verschluckt, als sie zu schnell getrunken haben. Meine Freunde haben sich schon oft verschluckt, als sie zu schnell getrunken haben. Ich musste mich verschlucken, als ich ein Stückchen Knochen in meinem Essen hatte. Ich musste mich verschlucken, als ich ein Stückchen Knochen in meinem Essen hatte. Ich musste mich verschlucken, als ich ein Stückchen Knochen in meinem Essen hatte. Ich habe mich mit meinem Freund versöhnt, nachdem wir gestritten hatten. Warum versöhnst du dich nicht öfter mit Menschen, um Konflikte zu lösen? Warum versöhnst du dich nicht öfter mit Menschen, um Konflikte zu lösen? Warum versöhnst du dich nicht öfter mit Menschen, um Konflikte zu lösen? Warum versöhnst du dich nicht öfter mit Menschen, um Konflikte zu lösen? Meine Freunde haben sich schon oft versöhnt, nachdem sie sich gestritten hatten. Meine Freunde haben sich schon oft versöhnt, nachdem sie sich gestritten hatten. Meine Freunde haben sich schon oft versöhnt, nachdem sie sich gestritten hatten. My friends have reconciled many times after they had a disagreement. Ich musste mich mit meinem Bruder versöhnen, nachdem wir uns lange nicht gesehen hatten. Ich musste mich mit meinem Bruder versöhnen, nachdem wir uns lange nicht gesehen hatten. Sich wundern. Sich wundern. Warum wundern. Warum wundern. Warum wundern. Warum wundernst du dich nicht öfter über die Schönheit der Natur? Meine Freunde wundern sich oft über neue Technologien oder Trends. Meine Freunde wundern sich oft über neue Technologien oder Trends. Ich musste mich wundern, als ich das erste Mal einen Wasserfall gesehen habe. Ich musste mich wundern, als ich das erste Mal einen Wasserfall gesehen habe. Sich verabschieden Ich verabschiede mich immer von meinen Freunden, bevor ich gehe. Ich verabschiede mich immer von meinen Freunden, bevor ich gehe. Ich verabschiede mich immer von meinen Freunden, bevor ich gehe. Warum verabschiedest du dich nicht öfter von Menschen, um ihnen Wertschätzung zu zeigen? Warum verabschiedest du dich nicht öfter von Menschen, um ihnen Wertschätzung zu zeigen? Meine Freunde verabschieden sich oft von ihren Familienmitgliedern, wenn sie lange verreisen. Meine Freunde verabschieden sich oft von ihren Familienmitgliedern, wenn sie lange verreisen. Ich musste mich von meinen Kollegen verabschieden, als ich das Unternehmen verlassen habe. Ich musste mich von meinen Kollegen verabschieden, als ich das Unternehmen verlassen habe. Sich verlieben Ich habe mich in meinen Partner verliebt, als wir uns zum ersten Mal getroffen haben. Ich habe mich in meinen Partner verliebt, als wir uns zum ersten Mal getroffen haben. Er hatte Angst, sich in sie zu verlieben, weil er dachte, dass sie unerreichbar war. Er hatte Angst, sich in sie zu verlieben, weil er dachte, dass sie unerreichbar war. Ich habe mich in meine beste Freundin verliebt, aber ich weiß nicht, ob ich es ihr sagen soll. Ich habe mich in meine beste Freundin verliebt, aber ich weiß nicht, ob ich es ihr sagen soll. Als sie ihn zum ersten Mal traf, wusste sie, dass sie sich in ihn verlieben würde. Als sie ihn zum ersten Mal traf, wusste sie, dass sie sich in ihn verlieben würde. Wenn sie ihn zum ersten Mal traf, wusste sie, dass sie ihn verlieben würde. Sich verschlucken Ich habe mich gestern beim Essen verschluckt und musste husten. Warum verschluckst du dich nicht öfter, wenn du zu schnell isst? Warum verschluckst du dich nicht öfter, wenn du zu schnell isst? Warum verschluckst du dich nicht öfter, wenn du zu schnell isst? Meine Freunde haben sich schon oft verschluckt, als sie zu schnell getrunken haben. Meine Freunde haben sich schon oft verschluckt, als sie zu schnell getrunken haben. Meine Freunde haben sich schon oft verschluckt, als sie zu schnell getrunken haben. Ich musste mich verschlucken, als ich ein Stückchen Knochen in meinem Essen hatte. Ich habe mich mit meinem Freund versöhnt, nachdem wir gestritten haben. Ich habe mich mit meinem Freund versöhnt, nachdem wir gestritten hatten. Warum versöhnst du dich nicht öfter mit Menschen, um Konflikte zu lösen? Warum versöhnst du dich nicht öfter mit Menschen, um Konflikte zu lösen? Warum versöhnst du dich nicht öfter mit Menschen, um Konflikte zu lösen? Meine Freunde haben sich schon oft versöhnt, nachdem sie sich gestritten hatten. Meine Freunde haben sich schon oft versöhnt, nachdem sie sich gestritten hatten. Meine Freunde haben sich oft versöhnt, nachdem sie sich gestritten hatten. Ich musste mich mit meinem Bruder versöhnen, nachdem wir uns lange nicht gesehen hatten. Ich musste mich mit meinem Bruder versöhnen, nachdem wir uns lange nicht gesehen hatten. Sich wundern. Ich wundere mich oft über die Welt um mich herum. Ich wundere mich oft über die Welt um mich herum. Warum wundere mich oft über die Schönheit der Natur? Warum wundere mich oft über die Schönheit der Natur? Warum wundere mich oft über die Schönheit der Natur? Meine Freunde wundern sich oft über neue Technologien oder Trends. Meine Freunde wundern sich oft über neue Technologien oder Trends. Meine Freunde wundern oft über neue Technologien oder Trends. Ich musste mich wundern, als ich das erste Mal einen Wasserfall gesehen habe. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank.